So, wie schaut da drüben aus? Da drüben war die Radarstation. Moment, wo wieder? Wobei, kann schlecht sei. Okay, Leit, jetzt muss ich. Wie gesagt, dumm, gell? Aber hurtig. Wo? Hammer ein Problem? Ich lös das. Leute, das Problem gelöst. So, da die Verstärkung. Endlich einmal. Ja, schau mal. Ja, da rennen sie. Wo? Wo der hergekommen? Buam, ich schleich mich. Ich hab die Schnauze voll da. Geht um mich. Da drüben is zwar net gemütlich, aber besser als da, glaub ich. Scheiße, schön. Ich bin gleich im Arsch. Das is Hirn. Wo is er? Buam, ich häng ein bissel fest. Zefix. Festgenagelt. Wer schießt denn da? Der von mir? Pass auf, durch, Lohner. Und Sturmlauf. Durch da. Schnauze. Bin ich fort. Da sind sie. One unit. Tech Corporal Riesenberger believes the antenna relay is still functional. Instructions are to locate and destroy it using any means necessary. Ja, Mann, geh weg da. Bin fast tot. Scheiße, Munition hab ich eh nicht mehr. So, da gibt's wieder mal die Garante-Runden. Die ist zumindest voll. Da gibt's Granaten. Haben wir noch Heilung? Muni. Noch mehr Muni. Ja gut, dann sind wir wieder im Geschäft. Jetzt aber. Bumm, zurück an die Front. Jetzt ist die Radarstation fällig. Aber ich probier's mal links herum. Mal schauen, was er da sagt. Oh, MG-Nest. Das depperte MG-Nest. Da, Kumpel, geh weg da. Mach einmal. Also, die gehen zu mir. Der geht nicht zu mir. Das is ein Bunker, ha? Aber kumm mal, die Sach war ein bissel knapp. So, wart einmal. Granate gefällig? Muss aber gelangen. Die Frag is grad, wie kumm ich da hinten? Der war hurtig. Ja, Mann, den Bunker hammer. Granate. Genau vor der Haustür. Oh Gott. Chaos in jede Eck. Die hängen da rum. Geh mir da hinten. Ja gut, von hinten überrascht. Scheiße, mittendrin kommt er von hinten. Pass auf, jetzt hab ich wieder die Knoche. Schnauze, Mann, auf wieder. Tech Corporal Riesenberger believes the antenna relay is still functional. Instructions are to locate and destroy it using any means necessary. Ja, Buam, nicht davonlaufen. Gotta clear that pillbox! Look! Enemy soldiers! Shut up and fight! We got a flank! Get around to the side! Jetzt komm ich, die spawnen wie deppert noch, gell? Alter. So, das MG nicht, haben wir's besetzt, oder? Ich probier's nochmal da vorne rundum. Könnte allerdings heikel werden. Ja, Kumpel, lot noch. Doppeldeckung, einfach da. Ich hab se alle umgemacht. Geht da rein? Nicht, gell? Der Trottel da drin. Unten aus der Schuh, oder? Der lieber Gott. Bin erinnert. Allerdings ohne Munition. Scheiße. Säcke. Die machen mich fertig. Ja, so darf des wohr sei. Oh, lieber Gott. Moment, wir tauschen. Ja, Freunde, umgerattert. So, hier do, ha? En Stalker. Der rennt mer da noch. Her fliegt do einer, weil er fliegen muss. Alter. Do geht's affi. Wie schaut's denn aus? Die Lage sicher? So, oder? Schön langsam. Da gibt's noch e Heilung. Scheiße, was is umkämpft. Da haben se gespielt, schön. Risiko. Ja, pass auf. Ich werd einmal da aufschauen, was da drum los is. Hallihallo. Gehn mer da rum? Kenn ich doch. Mein Gott, die haben mich sau angelaufen. Freunde, Bombe. Schicht im Schacht. Da, schnell weg, du. Gottes Willen. In range of this transmission, requesting support. I have a fire mission. Repeat, I have a fire mission. This is the fire director, USS Texas. We read you. Coordinates Alpha 16. Target is reinforced concrete casemate. Request HEAP rounds. We'll adjust. Find some cover, boys. Digga, rannt, jawohl. Immer lieber. Fire mission complete. Repeat. So, jetzt muss ich. Fire mission complete. Wo muss ich denn hin? All airborne units within the vicinity of Audouville. Assemble at coordinates Alpha 16 and clear remaining enemy troops from casemate. Sichern. Wo? Da hinten. We can take 'em. Come on! Ja, toll, schön. So, jetzt sind wir. Wo bin ich jetzt? Aha, das is der Uffert. Wer schießt da? Ja, der Karl-Heinz. Let's do it, Trevor! Das Dumme is, ich hab immer die eigenen Kameraden vor der Nasen. Statt der Gegner. Sag einmal. Travers, I'm moving up. Gegengeflogen. Don't let 'em shoot me. Bumm, wir stürmen. Aber schnell, du. Ja, Mona, bin ja grad ich. Alter. Grad noch einigkommen. So, eine Meisterschützenauszeichnung für die Granate. Sprengsatz verliehen. Toll. Jawohl. Schau mal, was da los ist. Da drin wimmelt's von Nazis. Die Deppen aber immer hinter mir. Eine damit. Jawohl. Das ist immer gut. Ein Rattennest. Travers! Going up! Don't let him shoot me! Der hampelt umeinander. Der geht stiften. Da dürfte links auch noch einer sein. Wo ist er? Der wollt sich verstecken. Der Drecksack. Schießt im Schacht. Noch nicht, gell? Reicht aber.